So, das ist wieder diese Hyundai 20. Wie gesagt, wir haben gesagt, machen wir Kontrolle über die Luftfilter und die Zündkerzen. Da. Deine Luftfilter ist Katastrophe. Okay? Muss getauscht werden. Ist voll. Und selbst. Keine Ahnung, wie viel Kilometer ich hat nicht getauscht. Okay? Das heißt, Luftfilter muss getauscht werden. Plus habe ich 2 Zündkerzen ausgebaut. Wenn seine Stand auch alt, da diese gelb ist. Das heißt, über die Porzellan und die Metall kommt Stromspannung. Okay? Das gleiche ist. Gut? Alle 4 muss getauscht werden. Wie gesagt, Handbremsseile neu, Luftfilter, Zündkerzen. Okay? Mit dem Auspuff warten wir.